Die Rede ist hier von einem Gerät, welches einen schlafenden Mensch leicht aufweckt, wenn er zu schnarchen beginnt. Das Gerät wird auf der Wand oben über den Kissen des potenziellen Schnarchers in einer flexibler Halterung befestigt. Die Halterung erlaubt, sowohl das Gerät auf den Schnarcher zu richten, als auch die ganze Einrichtung zusammenzuklappen. Und jetzt zur Funktion des Gerätes. Das Aufwecken des Schnarchers geschieht kontaktlos und zwar durch das gezielt auf ihn gerichteten pulsierenden Blitzlicht. Auf diese Weise wird nur der Schnarcher aufgeweckt, aber nicht die daneben schlafende Person. Das Gerät reagiert auf die Töne und Geräusche durch das Aufleuchten von roten Leuchtdiode. Aber das Blitzlicht von starker Blitz-LED wird nur bei Schnarchgeräuschen eingeschaltet. Das Gerät ermöglicht auch zu erfahren, wie viele Weckversuche in der Nacht stattgefunden haben. Es zeigt die Zahl von Aufleuchten einer grüner Leuchtdiode nach der Betätigung einer Minitaste. Die im Gerät realisierte Aufweckmethode ist übrigens für die Anwendung in Schlaflabors patentiert.